Die Kälte jener Nacht kroch durch die Uniform, als der Funkspruch mein Schweigen zerriss. Ein Routineeinsatz, hieß es. Streunender Hund im Wohngebiet. Nichts Besonderes. Doch irgendetwas in der Stimme der Leitstelle ließ mich wachsam werden, als hätte der Winter selbst den Atem angehalten. Der Regen peitschte über die Windschutzscheibe, als mein Wagen in die leere Straße einbog. Unter einer flackernden Lampe stand er plötzlich da, ein heller Hund, durchnässt, zitternd, die Rippen leicht sichtbar. Sein Blick traf mich wie ein stummer Hilferuf. Mein eigener K9 Rex hob sofort den Kopf auf dem Rücksitz, knurrte leise, aber nicht feindselig. Eher wie jemand, der spürt, dass hier etwas nicht stimmt. Ich stieg aus. Der Asphalt war rutschig. Der Hund wich erst zurück, dann blieb er stehen, als würde er mir eine Chance geben. Ich sprach ruhig, mehr für mich als für ihn. Die Nächte hatten mich misstrauisch gemacht. Und doch, irgendetwas an diesem Tier fühlte sich vertraut an. Vielleicht, weil ich wusste, wie es ist, plötzlich allein zu sein. Rex trat an die Tür des Wagens, aufmerksam, wach. Er war mein Anker in einem Dienst, der oft mehr nahm als gab. Als ich mich hinkniete, bemerkte ich das Halsband. Kein gewöhnliches. Daran hing eine kleine, verwitterte Ledertasche. Die Finger wurden kalt, als ich sie öffnete. Ein Papier, ein Anhänger und eine Handschrift, die von Abschied sprach, von jemandem, der gehen musste, von jemandem, der seinen letzten Freund zurückließ, weil das Leben ihn dazu zwang. Ich sah zu dem Hund hinunter, der jetzt eng an meiner Seite saß, als hätte er endlich jemanden gefunden, der zuhört. Rex stand neben mir, Körper angespannt, aber ruhig. 2 Hunde, beide mit einer Geschichte, die ich erst zu verstehen begann. Der Anhänger enthielt das Bild eines Jungen, ein Lächeln, das einmal warm gewesen sein musste. Ein Arm um den Hund gelegt, als wäre er Teil der Familie. Ich musste schlucken. Alte Narben meldeten sich, Fälle, die man nicht vergisst, Verluste, die man mit sich trägt. Ich schloss den Anhänger, atmete langsam. Dieser Hund brauchte keinen Bericht und keine Statistik. Er brauchte ein Dach, eine Stimme, jemanden, der bleibt. »Komm«, sagte ich leise. Rex wich zur Seite, machte Platz im Wagen. Der fremde Hund stieg ein, ohne zu zögern. Als hätte er entschieden, mir zu vertrauen. Auf dem Heimweg hörte ich nur den Regen und das ruhige Atmen 2 Hunde, die mir plötzlich wichtiger waren, als ich es mir eingestehen wollte. In den folgenden Tagen suchte ich nach Antworten. Niemand wusste etwas. Keine Spur des Jungen. Keine Vergangenheit, die ich zurückholen konnte. Doch der Hund blieb, fand seinen Platz zwischen Rex' Decke und meinem Schreibtisch. Und irgendwann merkte ich, dass ich ihn nicht mehr abgeben wollte. Vielleicht war es Schicksal, vielleicht nur eine kalte Winternacht. Aber seitdem gehen wir zu dritt auf Streife. Und die Stadt fühlt sich ein Stück weniger leer an. Die Nächte wurden ruhiger, seit Charlie an meiner Seite lief. Manchmal trottete er zwischen den Häusern her, als würde er die Schatten prüfen. Rex hielt Abstand, doch ich sah, wie er Charlies Nähe suchte, als hätten beide längst begriffen, dass wir jetzt ein Team waren. Die Menschen auf der Straße lächelten, wenn wir auftauchten. Ein kurzer Moment Wärme in einer Stadt, die sonst kaum welche hergab. Später am Abend saß ich vor dem Kamin. Das Feuer knackte leise. Charlie legte seinen Kopf auf meinen Oberschenkel, schwer und vertraut. Der Anhänger lag in meiner Hand. Die Kanten waren kalt, das Bild darin verblasst. Ein Junge, ein Hund, ein Leben, das irgendwo weiterging ohne uns. Ich murmelte ein Versprechen, leise genug, dass nur Charlie es hören konnte. Für ihn, für den Jungen, für mich selbst. Mit der Zeit sprach sich unsere Geschichte herum. Kollegen, Nachbarn, Fremde, alle wollten helfen, etwas beitragen. Doch das, was Charlie brauchte, konnte niemand spenden. Sicherheit, Alltag, jemanden, der bleibt, wenn es dunkel wird. Und diese Rolle nahm ich an, ohne lange zu fragen. Jahre vergingen. Einsätze kamen und gingen, manche Nächte rissen alte Wunden auf, andere heilten neue.
Ich erinnere mich an den Winter, in dem alles begann, an den Regen, an den Hund unter der Lampe und daran, wie etwas in mir damals zum ersten Mal seit langer Zeit wieder aufatmete. Heute weiß ich, dass er nicht zufällig zu mir geführt wurde. Charlie hat Spuren hinterlassen, die ich nicht mehr missen will, und während er neben mir schläft, langsam und ruhig, spüre ich, dass unser Bund bleibt. Still, unaufdringlich, aber stärker als jede Narbe, die wir tragen.